Du wolltest von mir die Wahrheit hören. Ich musste es dir versprechen. Also will ich die Wahrheit sagen. Nichts ist mehr, wie es war, seit ich dich gesehen habe. Dieser Zauber übersteckt meinen Verstand. Es kann nicht sein, ich weiß. Aber du bist Ilona. Und wieder bei mir. Und gleichzeitig bist du. Doch auch Mina. Ich versuche, meine Gefühle zu verbergen. Aber ich kann es nicht. Du wächst in mir den Wunsch nach etwas, das mir versagt bleiben wird. Den Wunsch mit dir im Sonnenlicht zu wandeln. Denn ich gehöre zu dir. Und du gehörst zu mir. Und du gehörst zu mir. Und du gehörstפos und du gehörst zu mir. Vielen Dank.